Grüß euch Gott, wie geht's euch denn? Dass ihr da seid, das ist schön. Erst es hat uns grad noch gefällt. Kommst daher, also wir bestehen. Fallen wir heut vielleicht noch wissen wir genau warum. Kleine Kinder kehren ins Bett, können alle mitsingen. Ja, aber unser nicht. Einen wunderschönen Nachmittag, kann man fast noch sagen, ja, eigentlich schon. Einen wunderschönen Nachmittag, ihr Lieben, herzlich willkommen. Ich bin jetzt per Du, weil ich kenne fast alle und fast alle kennen mich und daher erlaube ich mir das jetzt. Herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz heute zu unserem neuen Wienerlied Festival, so klingt's in Wien. Für diejenigen, die mich nicht kennen, stellen wir es kurz vor, also ich bin der Wolf Frank, meines Zeichens Entertainer, Entschuldigung, das heißt, alles was mit der Stimme zu tun hat und so, und bin auch Obmann der Wienerliedvereinigung Robert Bosch seit 16 Jahren und bin auch ein bisschen mitverantwortlich, gemeinsam mit der Charlotte Ludwig, dem Gerd Kreisinger, für dieses Wienerlied-Festival. Ich freue mich sehr, dass so viele gekommen sind und wir haben hier eine wunderschöne Location gefunden und wir wollen uns jetzt gleich einmal ganz herzlich mit einem riesen Applaus bedanken und es wird auch ein paar Begrüßungsworte geben vom Hausherrn. Er ist da mit seiner Schwester, der Renate Peter Wolf. Der Heurigen Wolf unterstützt diese Präsentation dieses Wienerlied-Festivals selbst auch Liebe zum Wienerlied? Die Liebe zum Wienerlied wird eigentlich in der Wiege gegeben, als Wiener selbst. Das gehört einfach dazu. Es gehört wie das Wiener Kaffeehaus gehört dazu, der Wiener Heuriger gehört dazu und natürlich das Wienerlied ist eine Komponente. Ich glaube, ein Heuriger ohne Wienerlied, das ist so, da fehlt ein bisschen was. Ne? Ich glaube, das gibt es gar nicht. Wenn es kein Lied gibt, irgendwo fangen die Leute selbst an zu singen und das ist halt die Volksmusik, ob es jetzt die Wiener Volksmusik ist, aber es kommt immer mehr auf von der Volksmusik, wo man sagt, okay, die Gemütlichkeit wird wieder gegeben. Und ich glaube, das Wienerlied hat aber sehr wohl eine Zukunft. Ne? Hat sehr wohl eine Zukunft, ja. Ist auch stark im Kommen. Dann sage ich schon recht herzlichen Dank und es war wunderbar. Das Essen hat passt, das Ambiente, also was kann man noch mehr sagen? Danke. Das ist schön. Freut mich, dass es gefallen hat. Danke. Ja, also vielen Dank für die Einladung. Es ist eine große Schwierigkeit für mich, mit diesem Thema auseinanderzusetzen, weil das Wienerlied ja viele so Ursprünge hat. Man kann nicht sagen, das entsteht dann und dann plötzlich, aber man kann eines sagen, dass mit dem Wienerlied eine interessante Geschichte verbunden ist. Ich habe da ein altes Buch aus dem Jahre 1760 sowas. Da tauchen bereits Wienerlieder auf. Die Themen sind, nicht, man macht sich lustig, aber man ist nie bösartig. Es geht über Kellnerinnen, über Bauern, die in die Stadt kommen, über Trinken und auch so über den täglichen Ärger. Nicht, wird da berichtet. Und diese Tradition wird dann weitergeführt. Was dann auftaucht, so um 1800, nicht, die napoleonischen Kriege, man macht sich über Napoleon lustig, nicht, man überlebt, nicht, man wird fertig mit der Situation und da entsteht auch eine bestimmte Art des Wienerliedes, das ein bisschen arg ist, ein bisschen übertrieben ist, das dann Gott sei Dank irgendwie zurückgedrängt wird. Das sind Lieder, die oft so übertreiben, ein bisschen. So in den Spittelberg-Liedern ist ein typisches Beispiel. Mitte des 19. Jahrhunderts kommen dann Intellektuelle auf und dichten. Darunter einer, dessen Name nach dem eine Gasse da vorne benannt ist. Wer ist das? Da wieder hergefahren bin mit dem Autobus. Der Gustav Pick, die Gasse. Was hat der gedichtet? Ich hab so habe auch. Ja genau, meiner hat der schönsten Lieder. Das wird auch so noch aus dem 1860, 70 wird das gedichtet. Aber was mir am Wienerlied gefällt ist, dass er das Wienerlied aus dem Alltag den Menschen herausreißt. Nicht, wenn man Ärger hat, geht man zum Heurigen herzlicher Wienerlied an, dann ist man schon freier, man fühlt sich wohler. Charlotte Ludwig, die Große des Wienerlieds und eine, ich sage mal, Botschafterin des Wienerliedes. Absolut, ich meine, ich bin aufgewachsen mit dem Wienerlied. Das begleitet mich, seit ich ein kleines Kind bin. Wir waren
oft mit meinen Eltern beim Heirigen. Es hat Zeiten gegeben, da waren wir jeden Tag beim Heirigen. Und mein Papa war ein Tenor, der hat ja wahnsinnig gut gesungen und der hat so eine Freude gehabt. Und da hat er mich angesteckt damit. Und die Musik beim Heirigen, die sind gekommen zum Tisch, die haben gespielt, das, was man hören wollte. Die Leute rundherum haben mitgesungen. Und das war für mich so eine prägende Erinnerung, dass ich mit dem Wienerlied immer die schönsten Momente meines Lebens verbinde. Und ich bin sehr froh, dass ich das heute dem Wienerlied zurückgeben kann. Wir haben vorher mit dem Heirigenwirt, mit dem Wolf, gesprochen und der hat gesagt, das Wienerlied gehört zum Heirigen. Absolut. Und es ist eigentlich sehr schade, dass es nur noch bei ausgewählten Heurigen und zu ausgewählten Terminen Wienerlieder gibt, weil das Wienerlied ist ja die Volksmusik unserer Stadt Wien und Wien ist die einzige Welthauptstadt, die ein eigenes Musikgenre auf die Welt gebracht hat. Es gibt kein Pariser Lied, es gibt kein Madrider Lied, das gibt das französische Chanson oder das Italienisch, aber Wien hat ein eigenes Musikgenre. Und es gibt über 75.000 registrierte Wiener Lieder und sicher noch jede Menge nicht registrierte Wiener Lieder. Das ist ein unglaublicher Kulturschatz dieser Stadt. Das gehört auf jeden Fall bewahrt. Und ich glaube auch, dass diese Wiener Lieder, wenn man sich die Texte anhört, auch so ein bisschen historischen Inhalt haben. Also sie vermitteln auch ein bisschen Geschichte. Sie vermitteln Geschichte, einige, aber das, was sie vor allem wollen, sie wollen das Leben in Wien zeigen. Mit all seinen guten und schlechten Seiten. Man kann beim Wienerlied lachen, man kann weinen, es ist humoristisch, es ist satirisch, es hat eigentlich alle Facetten und es hat für die Wiener eine besondere Bedeutung, weil sie dabei sozusagen ihre Seele nach außen kehren können, wenn sie Wienerlieder singen. Und ich wünsche so, dass das erhalten bleibt. Also ich bin da sehr zuversichtlich, vor allem ich glaube auch durch solche Veranstaltungen wie diese hier. Ich habe jetzt zuerst zum Wolf Frank gesagt, das ist ja praktisch eigentlich die Wiener Festwochen, die Festwochen des Wienerliedes. Das sind die Festwochen des Wienerlieds, so kann man sagen, unser neues Festival, so klingt es in Wien. Und ich hoffe, dass das gut ankommt und dass die Veranstaltungen gut besucht sind und dass nächstes Jahr noch mehr Leute mitmachen und auch noch mehr Leute bei unserer Pressekonferenz sind und eine Gaude haben. Und das Wichtigste ist, dass man einfach das Wienerlied genießt und ganz wichtig ist, dass man singt, weil nur dann wird es überleben. Dann sage ich schon danke, weil es gibt nichts mehr hinzuzufügen. Danke. Dankeschön, dass ihr euch so kümmert ums Wienerlied. Holt sich über den Jahr und zog mit leiser Stimme die Idee von Wien mitdenken, sonst fang ich an zum Reden. Tausend Bilder sich die vergiss ich nie. Es war meine Jugend, mein Leben daheim. Du bist Mitorganisator einer wirklich ganz tollen Sache und ich glaube auch einer wichtigen Sache. Oh ja, das ist wirklich eine wichtige Sache, weil wir es jetzt erstmals geschafft haben und von dem rede ich, würde ich schon fast sagen, seit Jahrzehnten, dass wir Veranstaltungen von Wienerliedvereinen, von all denjenigen, die Veranstaltungen machen, einmal unter ein Dach bringen. Ja? Und das ist uns mit diesem Festival gelungen, wo es also wirklich so viele Veranstaltungen gibt in einem relativ schmalen Zeitraum, wie es noch nie gegeben hat. Kann man sagen, Wiener Festwochen in Sachen Wienerlied? Ja, also es wäre mir natürlich lieber, wenn man in den Wiener Festwochen, da werde ich mit dem Wiener Bürgermeister noch ein ernstes Wortel reden, wenn wir diesen Tag des Wienerlieds auch wieder in die Wiener Festwochen bekommen. Das war ja 1964 schon so und ist dann aber leider eingeschlafen. Das wäre schon nett, weil das Wienerlied ist halt einfach ein wichtiger Teil der Wiener Kultur. Ja, und absolut untrennbar verbunden damit. Und ich glaube aber auch, oder sehe das falsch, dass auch die Jungen jetzt schon wieder ein bisschen das Gefühl fürs Wienerlied bekommen. Sowieso. Also das ist ja immer der Aberglaube, dass das Wienerlied eine Randerscheinung ist. Es gibt immer so viele, die sagen, ja, nein, das Wienerlied, das ist nur was für alte Leute. Oder das stimmt ja nicht. Also die Jugend ist ja nur deswegen weniger interessiert, in Anführungszeichen, weil es damit überhaupt nicht in Berührung kommt. Also wie ich ein junger Bursch war, hat es einen Heinz Konrads gegeben. Und wir sind als Kinder damit in Berührung gekommen und sind auch mit dem Wienerlied aufgewachsen. Und wenn wir es schaffen, medial wieder die Jugend ein bisschen mehr zu begeistern,
die sind durchaus empfänglich, weil das Wienerlied ist was Tolles. Absolut. Und ich glaube auch, dass dieses Wiener Lied-Festival, diese Wiener Lied-Festwochen, dass die Erfolg sind und auch dazu was beitragen. Absolut. Also für mich sind sie wirklich Wiener Lied-Festwochen und das kann man durchaus sagen. Also das Festival, mir gefällt vor allem das, dass man hier eine gesunde Mischkulanz hat aus neuen Wiener Lied, aber vor allem eben auch aus klassischem Wiener Lied mit jungen Interpreten, mit alten Interpreten, also alles das, was das Wiener Lied ausmacht. Dann sage ich recht herzlichen Dank und wir sind schon auf die nächsten Wochen gespannt. Ich auch. Danke. Traurig sein, Wiener sein, darf man nicht in Wien. Das Herz muss voll Lieder sein, froh und leicht am Sinn. Sonst passt du nicht in die Landschaft hinein. Passt nicht zu den Leuten, passt nicht zum Wein. Gib einmal, schick's dir eine auf das Dach, nur den Hamur nicht verlieren. Lass dir's nicht stehen, aber Freunde gelacht, was kann an Wiener passieren? Das ist die Wiener Spezialität, dass man nur als Wiener nicht untergeht. Unser Sinn ist so leicht, sind wir froh. Kommt ein Erdbeben, dann kommt sowieso und drückt uns manchmal auch wo der Schuh. Wir drücken immer ein Auge zu. So. Herr Professor, als Kenner des Wiener Liedes, und der Vortrag war ja sehr interessant, aber jetzt einmal die ehrliche Frage, glauben Sie, dass das Wiener Lied bestehen wird? Sicher, es wird weiter bestehen. Entschuldigung, ich glaube auch, dass immer neue Ideen sich mit dem Wiener Lied verbinden. So neue Musik. Nicht? Und ich glaube, ein bisschen mit einem neuen Schmäh. Aber wichtig ist, dass diese alte Sprache sich erhält. Das ist wichtig. Und ein bisschen Schmäh dabei. Das typische Wienerisch. Ne? Ja, das Wienerisch und aber auch ein guter Schmäh, ein guter Wiener Schmäh. Und das ist das Wichtige. Und das, die heute noch singen, die jungen Leute, so wie der Roland Neuwirth, die haben aber auch den Schmäh. Sie bringen was Neues rein. Das gefällt den Leuten. Das sagen Sie. Finde ich auch, ja, absolut. Ja. Das glaube ich, dass das Chance ist. Und es ist auch immer eine lange Geschichte mit dem Wiener Lied verbunden. Und diese Geschichte merkt man irgendwie an den Liedern. Die wächst mit, ne? Ja, die wächst mit, ja, mir gefällt das. Ja. Da merkt man es. Das ist ein geschopfter Ferl, ne? Das habe ich noch erlebt. Das ist aus den 50er Jahren, ist das, Anfang der 50er Jahre. Wird noch immer gesungen. Da sage ich schon recht herzlichen Ja, Dank. ich danke herzlich. Da war's a jeder Wärmer klein, gemeint ist nur der Wein. Und meint so mancher fremde Mann, der kneißt die Wiener Sprache. Tonik Stadt und denkt bei mir, na kennt das ich nicht lach. Ich glaub, der Gott hat die Liebe in Wiener Tocht, bei ein Glasl, bei ein Hering mit Blick auf Wien. Und es meint aber süffig und hat sie ans gelacht und hat gewusst, da liegt was besonders drin. Drum reden die Wiener so oft von der Liebe und der Zauber färbt rosa den Blick. Ein ausgesprochen gutes Essen. Was hat es heute Gutes gegeben? Ja, es hat ein typisch Wiener Heurigenbuffet gegeben. Da darf natürlich nicht fehlen ein Schweinsbraten, ein Geselchtes, ein Bauchfleisch, Plunzen, Sauerkraut, Knödel, aber auch Schnitzeln, gebackenes Gemüse und verschiedene Salate. Und die Menge war nicht schlecht, weil hungern hat niemand müssen. Nein, es darf niemand hungrig bei uns hinausgehen. Alles klar, da sage ich schon Danke. Danke. Der zieht der geschupfte viel frische Suppen an, grün und gelb gestreift, das ist so elegant. Schmied mit Fensterbrillantine, seine Locken an, putzt die Schuhe noch, hat er sich jetzt gewandt.
den bei Domsa draus den Lärchen fällt, ist Perfektion. Auf der Ecken trifft er dann die Mitzi Wasser, schickt das beliebte Wiener Girl von den Hals. Ihre Kleiderliste ist eine ganz dezent und schick, sie hat beinahe nicht der Bärnummer Hals. Den bei Domsa draus den Lärchen fällt, ist Perfektion. Oh, Kurt Stromer, ein Urgestein des Wiener Liedes. Ja. Wie schaut das für dich aus? Hat das Wiener Lied Zukunft? Absolut, du hörst, das Wiener Lied hat mehr Zukunft denn je. Ich arbeite gerade an einer neuen CD. 1. Juni, muss ich Werbung machen natürlich. 1. Juni ist in der Edenbar, präsentiere meine CD. Wiener Texte, von mir geschrieben natürlich, wie soll es anders sein. Und das Wiener Lied traditionell muss natürlich weiter bestehen, keine Frage. Gell? Und ich glaube, so Veranstaltungen wie diese tragen dazu bei. Ja, auf jeden Fall. Und solche Leute wie die Charlotte und der Wolf Frank natürlich, Angela Kimmeier, die Komponistin meiner neuen CD, ist auch da. Auf jeden Fall, wir kennen alle dazu und das Wiener Lied, sind unsere Wurzeln, unsere Heimat. Alles klar, dann sage ich schon danke. Wenn ich Inspiration suche, Gesellschaftslesung suche, lese ich im Telefonbuch, dort finde ich das genau. Weil alle meine Freunde sind drin und zwar auf ZTV. Bondrag, Bortel, Vibraschil, wollte ich Wotze, Gwimladil, Bjora, Vrabel, Vrtilek, Vigla, Schratzek, Vichnalek, Brega, Vrga, Viklotilla, Vrablitz, Wutzem, Viskocil, Boche, Deka, Vugelic, Vrdatko, Bokasinovic. Ja, wir haben gerade gehört, eine Komponistin. Ja, Pianistin, Sängerin und jetzt auch Komponistin. Ich habe mit Kurt Stromer gemeinsam eine CD gemacht, 12 Titel werden drauf sein und wir werden sie bald präsentieren. Sie ist schon im Kasten. Und das Wiener Lied eine Leidenschaft? Ja, auch eine Leidenschaft schon jahrelang. Keks und wir wäschers leid.